General. Ja, das bin ich. Boah. So. Immer faszinierend, Ihnen beim Bauen zuzusehen. So, und zurück ins Commonwealth. Ins leuchtende Meer, sorry. Ja? Wieder zurück. Wir werden da so ein bissel herumlaufen. Ich weiß auch noch net, wie viel Begleiter das ich mitnehmen werd. Das kann ich da noch net sagen. Aber fertig sind wir da drin noch net. Oh. Eine so große Bedrohung. Ah, ist das geil. So. Oh. Okay, von denen haben wir schon so viel. Ist das jetzt schon abgeschlossen? Nö. Die Fabrik muss noch ein Geheimnis haben, sonst hat die Stadt steh abgeschlossen. Okay, dann eben nicht. Da ist der Ausgang, aber der ist ja zugeschüttet. Na komm, Ada, auf wieder mit dir. Meine kleine Maus, auf wieder. Nimm mal mit. Okay, das haben wir auch schon. Da waren wir auch schon unterwegs. Na gut. Oh, schau, was da kommt. Godzilla! Es könnte ein Gegner in der Nähe sein. Ist er auch. Richtig, Ada. Mit dir hab ich da keine Angst. Wo war jetzt dieser Red Scorpion? Da war Red Scorpion. Ah, da. Wir gehen jetzt mal da her in die Richtung. Was ist da? Radscorpion und da hinten ist noch einer da. Um den kümmere ich mich. Klärt die Waffen ab, Ma'am. Sehr brav. Wo war denn der andere Raketenwerfer? Na? Doppelt gemoppelt. Ich habe etwas entdeckt. Gefunden. Schaut euch die Ada an. Die ist ja wirklich unbezahlbar. Sie ist ein Hammer. Wow. Wo ist der Radscorpion jetzt hin? Ich schlage vor, wir nehmen so viel mit, wie wir tragen können. Ja, mein Schatz, das tan wir auch. Das kannst mer glauben. Sind Sie verletzt, Ma'am? Nö. Ah, der ist wieder durch die Levelarchitektur gefallen. Super. Wir könnten in Schwierigkeiten. Schluss mit dem Versteckspiel. Klärt die Waffen ab, Ma'am. Sehr gut. Ich würd jetzt aber trotzdem eini, da ist was. Was nehmen wir denn für Waffen? Ich würd jetzt mal ein bissel Muni sparen. Ah, wir werden einfach einmal den Dings nehmen. Wo ist denn der Kleine? Klein, fein, mein. Da, bitte. Okay. So, ich würd jetzt da trotzdem einmal abspeichern. Dann werden wir mal wieder in die. Die Roboterwerkbank hat enormes Potenzial. Richtig. Jackson hat es geschafft, alle möglichen Kombinationen herauszufinden. Das werden wir schon machen, wir zwei Hübschen. So. Was war denn da? Au! Der is legendär. Geil. Ach du Scheiße. Den kriegen mer mit der Waffe nie klar. Gleich ins Gsichti? Sicher. Geil. Aha, okay. Auch interessant. Hätt mer jetzt zwar net unbedingt gebraucht, aber Ich hab so viel blöde Waffen. Unglaublich. Da hab ich aa nimmer viel. Wurscht. Was is denn da? Ah, die Red Rocket, oder was das immer sein soll. Habt ihr das gehört? Ja, Ada. Sie ist ausgeschaltet. Das is das Super Duper Mart, okay. Wie selbstbewusst sie das immer sagt. Okay, Ada is dabei. Ohne Power-Rüstung wären mer da schon längst draufgegangen. Das Fehlen jedweder Beleuchtung ist, mach sie fertig. Ada, ich versteh di. Ich verstehe deine Lassen Sie nichts Nützliches zurück. Ich verstehe deine Sorge. Okay, der Generator is da mit dem Licht verbunden. Naja. Schmalzlockenperücke is immer gut. Aber ich kann mich dran erinnern, dass da herunten a bissel was Größeres herumläuft. Wo ist dieses etwas größere Etwas? Hier nicht. Wo ist dieses etwas größere Etwas? Immer, Entschuldigung, die Power-Rüstung ist so laut. Ich muss das. Kommen wir da wieder auf? Ja. Ob's mich anvisiert hat? Naja. Ich würde sagen, die Kleine war mal. Nur aufpassen. Nicht, dass da irgendwo ihr Nachwuchs daherkreucht. Ja, komm rein, Ada. Ah, is eh da. Sehr gut. Wir gehen jetzt mal in Richtung dieses Fabriksymbols da. Oh. Vorsicht, das werden Sie bereuen. Sind Sie verletzt, Ma'am? Boah, Wahnsinn, Wahnsinn, der Roboter. Oh. Ja, geil. Wie is der wieder rausgekommen? Habt ihr das? Gut gemacht, Ma'am. Danke. Eröffne das Feuer. Sicher. Geil. Haben Sie etwas Brauchbares gefunden? A bissje was, a bissje was. Au! Das war hoffentlich der letzte. Nee, weil da vorne is a Legendärer. Den schnappen ma uns noch.